Hallo zusammen. Heute möchte ich euch noch eine kleine Ergänzung zu dem Laubwerk Surface Spread Plugin geben. Ihr könnt dieses Plugin auf laubwerk.com kaufen oder eine 30-Tage-Testversion herunterladen. Ja, also neben dem eigentlichen Surface Spread Objekt und dem Spreadscape Objekt gibt es auch noch einen Spread Shader, der für die Klone zuständig ist, und den würde ich gerne euch heute vorstellen. Also nehmen wir mal an, wir hätten hier Bäume, und das wären jetzt nicht solche Beispielbäume, wie ich jetzt hier gemacht habe, sondern wirklich sehr schöne Bäume. Dann wäre es ja wirklich schade, wenn die alle genau exakt die gleiche Farbe hätten, nur weil es eben Klone sind. Und hierfür gibt es eben diesen Clone-Shader. Ich habe hier einen ganz einfachen Baum aufgebaut, und der Kegel soll jetzt mal als grüner Anteil des Baums zählen, sage ich mal. Ne? Wenn ich das jetzt normal rendern würde, hätten alle Bäume das gleiche Grün. Geht man jetzt in den Farben-Channel rein und wählt bei Textur den Surface Spread Clone Shader aus, dann rendere ich das mal ganz kurz. Sieht man schon, dass jetzt alle Klone verschiedene Farben zugewiesen bekommen. Steuern kann man das über diesen Regler hier. Also es wird per Zufall auf alle Klone die Farbe, die ich hier auswähle, beziehungsweise der Farbverlauf, daraus jeweils eine Farbe gewählt und auf die Klone übertragen. Nehme ich jetzt eben einen grünen Farbverlauf, dann sieht man schon, dass es hier eine Variation gibt. Das ist jetzt natürlich nur ein Beispiel. Man könnte das natürlich auf eine Ebene aufbauen und eben mit verschiedenen Masken kombinieren und darüber dann eben noch mehr Variationen und Details reinkriegen. Es gibt hier verschiedene Modis, die der Shader hat. Zum einen ist dieser Zufall, den ich euch jetzt gerade eben gezeigt habe. Dann gibt es zum Beispiel noch das Noise, wenn ich das richtig verstanden habe. Es ist auch eine Zufall. Verteilung. Allerdings ist es hier so, dass die Farben etwas mehr konzentriert sind. Also es ist mehr so gedacht, dass eben von der gleichen Farbe es mehr Ansammlung gibt. Also dadurch wirkt es dann vielleicht ein bisschen homogener. Als weiteres gibt es noch die Möglichkeit, dass man über Filter das steuert. Das kann ich euch hier beim zweiten Beispiel zeigen. Hier habe ich jetzt nur eine Ebene genommen und die Klone sind über eine Vertex Map ausgerichtet. Und wenn ich jetzt hier das Ganze auf Vertex Map stelle, dann sieht man, dass eben am dem Stärkeverlauf der Vertex Map sich die Farbe ändert. Also das könnte vielleicht den Anwendungsfall haben, dass man sagt, wenn im Wald ist eine Farbe gegeben und wenn man dann zum Waldrand kommt, wo vielleicht mehr Licht hinkommt, da könnten die Bäume dann eine andere Farbe bekommen. Dann gibt es noch andere Filter, die eben ähnlich funktionieren. Man könnte das Ganze über einen Verteilungsmodifikator steuern, dass da, wo die Bäume auf den Modifikator treffen, ändert sich die Farbe. Oder über ein Material, wenn ich über die ganze Map einen Schwarz-Weiß-Map lege mit Grauverläufen, dass darüber dann die Farbe eben gesteuert wird. Und das Gleiche funktioniert eben auch noch mit Geofiltern, also dass ich sage, ich wähle eine Höhe an und dann haben die, vielleicht sieht man das hier gerade, ich glaube, dafür müsste ich die Höhe dann aktivieren. Ja, dann sieht man das hier vielleicht ganz leicht, dass eben die höchsten Bäume einen anderen Farbton haben wie die untersten Bäume. Also ich denke, das ist eine ganz gute Ergänzung für dieses Surface Spread Plugin, dass man darüber eben die Klone nochmal farblich verändern kann. Neben diesem Clone-Shader gibt es noch einen zweiten Shader, das ist der Entfernungs-Shader. Der funktioniert eigentlich relativ einfach. Er
Hier wird eben die Distanz überprüft von der Kamera zu den Klonen. Das kann ich hier auch über Entfernungsregler einstellen. Und hier sieht man schon an dem Graufarbverlauf, dass sich das dann eben so auswirkt. Das macht jetzt vielleicht auf dem ersten Eindruck nicht so einen Sinn, aber wenn man das eben wieder mit Ebenen kombiniert, könnte man da vielleicht auch ganz interessante Effekte mit erzeugen. So, was ich euch noch gerne zeigen möchte, ist, es gibt noch einen Tag für Surface Grid, das Distribution Override Tag. Gehen wir mal davon aus, dass ich hier ein paar Einstellungen gemacht habe. Zum Beispiel, ich möchte nicht, dass auf den Gipfeln Bäume wachsen. Zumindest nicht diese grünen Bäume. Und gehen wir vielleicht davon aus, dass ich noch eine zweite Baumart habe. Geben wir der mal vielleicht eine auffällige Farbe. Dann könnte ich jetzt diesen Baum, bisher haben ja beide Bäume die Regel von dem Surface Spread, was ich hier alles eingestellt habe, und jetzt kann ich mit diesem Override Tag praktisch dieser Baumart oder dieser Klone eigene Regeln verpassen. Dann könnte ich jetzt zum Beispiel sagen, ich überschreibe die Höhe und sage, diese Baumart kommt ganz oben vor, aber zum Beispiel nicht im Tal, sondern nur auf den Bergen. Und das müssten jetzt ja keine Bäume sein. Ich kann ja auch verschiedene Objekte in Surface Spread reinpacken, zum Beispiel Steine, dass ich sage, oben auf den Gipfeln gibt es nur noch Steine oder am Wegrand unten soll Steine geben und keine Bäume. Und ja, hierüber kann ich das eben alles regeln. Also ich könnte jetzt eben auch mit dem Gefälle sagen, man möchte vielleicht an gewissen Gefällen keine Bäume haben, aber dann wieder andere Objekte. Das kann ich dann alles hier mit diesem Override-Tag einstellen. Also auch wirklich eine ganz tolle Geschichte. Und hier kann ich dann eben auch wieder Materialien drauf wirken lassen. Ich kann den Modifikator drauf wirken lassen und eben mit Vertex Map wieder Einschränkungen für diesen speziellen Baum machen. Also zum Beispiel, dass ich jetzt irgendwo dann eine spezielle Vertex Map anlegt, die nur punktuell wirkt und ein besonderer Baum kommt nur an besonderen Stellen vor. Und ja, das kann man alles mit diesem Vertex Map machen, beziehungsweise mit diesem Distribution Override Tag. Gut, das war's. Vielen Dank fürs Zuschauen.